Wie wünsch' dich, als Kind zu wachsen, wie der Ehefeuer aufs Dach sich rankt, und plötzlich wurd' ich bald erwachsen, der Zeit schuld' ich keinen Dank. Wie wünsch' dich, wieder in jener Welt zu leben, wo der Sommer ewig wehrte, wo die Bäume noch so groß waren, wo das Leben selbst nicht nährte. Wo an jeder Ecke Wunder sich befanden, wo wir dumm und fröhlich durch den Wald rannten, wo der Himmel noch so klar, wo das traute Heim noch traut war. Wie klein war diese Welt, dort war noch alles heil, während sie jetzt zusammenfällt und vergeht im Windeseil. Ich wünsch' dich, hätte nie verlangt, die Kindheit soll so schnell vergehen. Nun als Mann mich im Spiegel sehen, hätt' ich mich fast nicht erkannt.